Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute möchte ich euch zwei Geräte vorstellen, die ich während der Schwangerschaft benutze. Und zwar bin ich eine sehr nervöse Schwangere, weil ich hatte schon mal eine Fehlgeburt gehabt Anfang letzten Jahres und seitdem das Herz des Babys hätte aufgehört zu schlagen. Darüber habe ich in einem anderen Video schon berichtet. Das blende ich euch oben ein. Und zwar benutze ich seitdem, um auf Nummer sicher zu gehen, dass alles in Ordnung ist und es dem Baby gut geht, zwei Geräte. Beziehungsweise eins davon benutze ich häufiger als das andere. Und zwar, die beiden Geräte heißen Angel Sound und Fetal Doppler von Jumper. Die sind identisch, beziehungsweise die erfüllen beide den gleichen Zweck, sind aber unterschiedlich aufgebaut und auch unterschiedlich gut. Und falls ihr euch auch für den Kauf so eines Gerätes entscheidet, möchte ich euch einen Tipp geben und ein paar Vor- und Nachteile dieser beiden Produkte aufzählen. Und in diesem Video zeige ich euch auch, wie ich den Herzschlag des Babys mit beiden Geräten schon in der 8. Woche bzw. Woche 8+3 gefunden habe und wo genau das war und wo sich das Herz des Babys jetzt mittlerweile befindet. Den Angel Sound habe ich mir zuerst gekauft gehabt und das Gerät sieht so aus. Dazu gibt es Kopfhörer. Das sind jetzt nicht die mitgelieferten Kopfhörer, sondern das sind jetzt meine eigenen. Und zwei Kopfhöreranschlüsse hier vorne, wo man jeweils zwei Kopfhörer reinstecken kann. Man steckt den Kopfhörer rein, dreht das Rädchen und hier mit der Sonde kann man über den Bauch streichen und den Herzschlag suchen. Das Gerät habe ich zuerst geholt und ganz lange nach dem Herz des Babys gesucht. Stunden teilweise. Und habe es nicht finden können, weil es ist ein bisschen unhandlich. Im Gegensatz zu diesem Fetal Doppler von Jumper, war das glaube ich, genau, ist die Sonde hier unten eingebaut. Wenn man hier dieses Ultraschallgel drauf macht, dann schmiert es hier alles voll mit dem Gel und das läuft auch im Batteriefach über und das ist ziemlich unhygienisch. Und auf der Suche nach dem Herzschlag ist nicht nur wichtig, dass diese Sonde, also dieser Fühler hier unten, gerade aufliegt, sondern der Winkel ist entscheidend. Und den Winkel, den kann man nicht so gut mit dem Gerät herausfinden. Das geht hiermit besser, weil es einfach von Handhabung wie so ein kleiner Stift ist und man kann besser den Winkel einstellen und nach dem Baby suchen. Das eignet sich wirklich besser, wenn man ganz früh das Baby schon finden möchte, in der 8. Woche, weil man mit dem Winkel es besser zur Hand haben. Der weitere Vorteil dieses Gerätes ist, dass das Ultraschallgel bleibt hier vorne. Also es wird nicht so viel vollgeschmiert, sondern nur der vordere Bereich wird mit dem Zeug vollgeschmiert. Das kann man dann problemlos wieder abwischen. Und es hat einen kleinen Monitor, der anzeigt, wie schnell das Herz des Babys schlägt. Genau, ich zeige euch jetzt, wie diese beiden Geräte, beziehungsweise wie ich mit diesem Gerät in der 8. Woche +3 das Herz des Babys gefunden habe und wo es ungefähr saß und wo es jetzt in der 15. Schwangerschaftswoche sitzt. Mittlerweile benutze ich nicht mehr das Ultraschallgel, sondern das Schwangerschaftspflegeöl von Veleda. Der Vorteil ist, dass man das Pflegeöl auf den Bauch verreiben kann und das beugt nochmal Schwangerschaftsstreifen vor. Also das ist jetzt mein kleiner Babybauch in der 15. Schwangerschaftswoche und in der 8. Schwangerschaftswoche war das Baby ganz woanders und zwar ziemlich mittig über dem Schambein. Ich mache jetzt das Gerät nicht an, ich zeige euch mal, hier unten. Also man muss immer die andere Hand, dann könnt ihr das besser sehen, mit dieser Sonde ziemlich tief zum Schambein gehen und kurz über den Schambein kann man hier einfach ganz mittig bleiben und gucken und mit dem Winkel ein bisschen arbeiten und schauen, wo man genau das Baby findet. Also mit leichtem Druck muss man den richtigen Winkel finden und dann findet man auch das Herzschlag des Babys. Mittlerweile sitzt das Baby meistens hier vorne. In den ersten Wochen war es wirklich mittig zu finden. Also es macht keinen Sinn, irgendwie links und rechts zu suchen oder so. Konzentriert euch einfach auf die Mitte und bleibt dicht beim Schambein. Und versucht so ein bisschen mit dem Stift unterhalb des Schambeins zu kommen, um das Baby dann zu finden. Den Herzschlag, den erkennt ihr ganz schnell. Es hört sich anders an als der Rest in eurem Bauch und zwar es schlägt ganz schnell.
So, der Vorteil bei diesem Gerät ist noch, man braucht keinen Kopfhörer. Es gibt zwar einen Kopfhöreranschluss, aber es hat auch einen Lautsprecher. Ich hoffe, ihr könnt das gleich hören. Und ich suche jetzt mal das Herz des Babys. Genau, da haben wir es. Und hier ist auch der Winkel entscheidend. Jetzt habe ich es wieder verloren. Da ist es wieder. Es schlägt ziemlich schnell. Und wenn ihr nicht wisst, wie sich das anhört, dann schaut einfach bei dem Video nochmal rein. Versucht euch so ein bisschen den Ton zu merken. Jetzt ist es wieder abgehauen. Also genau. Das ist ziemlich schnell. Ich zeige euch mal die anderen Geräusche. Die sind alle deutlich langsamer. Das ist jetzt irgendwas anderes. Das ist deutlich langsamer vom Ton her. Das ist dann nicht das Herz, das ist dann mein eigener Puls. Und zum Vergleichen das Herz. Das ist wieder deutlich schneller. Das ist dann das Baby. So, zusammenfassend kann ich sagen, dass dieses Gerät besser, also für mich persönlich besser geeignet ist. Die Trefferquote ist bei mir persönlich jetzt höher als mit dem Angel Sound. Genau, aber man braucht es nicht unbedingt. Also wenn ihr gerade jetzt schwanger seid und drüber nachdenkt, euch das zu holen, eigentlich würde ich euch davon eigentlich sogar abraten, weil es kann einfach auch nur verunsichern, wenn man anfangs sucht und dann findet man nichts und dann verfällt man in Panik und denkt, da stimmt was nicht und es kann schon verunsichern. Aber wenn man sowieso verunsichert ist, so wie ich es bin, dann hilft es dann schon. Genau, also dann ist es eher beruhigend. Also es hängt wirklich davon ab, welche Erfahrungen ihr bis jetzt mit Schwangerschaften hattet und ob ihr eher entspannt seid oder eher nervös seid. Und das muss jeder für sich selbst entscheiden, ob er das braucht oder nicht. Auch ist nicht klar, also es wird zwar gesagt, dass diese Fetaldoppler für zu Hause keinerlei schädliche Wirkungen für das Baby haben, aber man weiß es nicht. Also ich weiß es nicht, ich gehe sehr kritisch damit um. Ich benutze es, wenn ich ein ungutes Gefühl habe, benutze ich es aber auch nur ganz kurz. Also mittlerweile finde ich das Baby relativ schnell mit dem Gerät und dann auch nur wirklich für 1-2 Sekunden. Ich höre einen Herzschlag und dann packe ich es wieder weg. Genau, so ist das bei mir. Ja, ich verlinke euch die beiden Geräte unten. Ihr könnt euch die nochmal anschauen und euch überlegen, ob ihr sowas braucht oder nicht. Und dann wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Vielen Dank an alle, die es bis hierher ausgehalten haben. Danke fürs Zuschauen und bis dahin.